Persönlich wird Ihnen präsentiert von unserem Einrichtungspartner Pfister. Freude am Wohnen. Und unterstützt von Trussardi My Land. Ein Hauch italienischer Eleganz. Persönlich. Bei Claudia Lesser. I don't wanna feel alone, but I don't just 'cause I'm on my own. Also Musik ist mir schon immer enorm wichtig gewesen, aber ich habe schon von ganz klein an ist Musik so wirklich etwas für mich gewesen. Und auch Also schon was heisst nur, das? Ja, weißt, auch schon nur in einer Musikstunde von jemand anderem gesagt bekommen, wie Musik funktioniert, habe ich ganz komisch gefunden. Weil ich habe so wie gefunden, ja, aber ich habe doch, das ist doch hier meins. Und so wie, ich will doch nicht, dass jetzt mir jemand anderes sagt, wie das geht, sondern ich will so wie selber, das ist mein Ding und ich will mit dem selber meine Erfahrung machen. Irgendwie so. Und darum war ich wirklich sehr resistent gewesen gegen alles, was von außen auf Musik eingewirkt hat. Ja, eigentlich wollte ich nicht unbedingt eine Ausbildung machen, die mit Musik zu tun hat, eben weil ich genau gewusst habe, Theorie sagt mir nichts und interessiert mich auch nicht. Durch die Theorieprüfung bin ich nicht nur durchgerasselt, sondern ich habe es einfach nicht bestanden. Weil ich habe es einfach nicht gelernt. Also du hast einfach nicht gelernt? Ja, es hat mich wirklich nicht interessiert und ich bin nicht bereit gewesen, auch nur ganz wenig Zeit oder Energie rein zu investieren, das zu ändern. Herziger Typ. Karriere vor sich, die Frauen liegen ihm zu Füßen, Männer, vielleicht die Schwulen auch. Kommt gut. Interessant, oder? Was man so alles in dich hinein projizieren tut. Die Frauen liegen dir dann jetzt zu Füßen. Ja, ich weiß, also jetzt wirklich effektiv angelegen ist eigentlich noch keine. Nein, aber ich das glaube, ist ja. völlig auf den Boden geschmissen Aber ich glaube, in der worden. Schweiz ist man auch immer so ein bisschen zurückhaltend. Plus, ich bin glaube auch nicht der Typ, der das irgendwie sucht oder so wie provoziert vielleicht auch. Gibt es eine Frau in deinem Leben? Ja, das gibt's. Also so eine richtig feste Beziehung, Freundin. Genau. Und wie macht sie denn das in so einem Prozess, wo du dann so unterwegs bist? Involvierst du sie das? Ja, nicht. Also ich involviere sie nicht in den Kreativprozess, sondern ja, teile mir vielleicht schon alles mit, so wie auch mit den Ängsten, die ich habe oder was mich im Moment gerade beschäftigt. Aber sonst ist es, glaub ich, schon vor allem so, dass das einfach also, ich glaube, das belastet schon eine Beziehung. Oder relativ braucht sehr viel Verständnis und Entgegenkommen vom Gegenüber, wenn jemand wie ich mit etwas, was nicht die Beziehung ist, so sehr beschäftigt ist. Glaubst du an die grosse Liebe? Ja, hast du gesagt, noch? Glaubst du an die grosse Liebe? Oder glaubst du noch? Das ist ja gut, man könnte jetzt in jungen Jahren fragen, glaubst du noch? Genau. Hat dich das Leben nicht schon eines Besseren belehrt? Das hast aber du jetzt hineininterpretiert. Ja, muss ich vielleicht. schon auch Ja, noch aber es sagen. hat schon so ein bisschen so Hat es ein bisschen so getönt. Das habe ich gar nicht so überbringen. Aber du hast Nein, also eigentlich nicht, ich glaube daran, sondern ich weiss, dass es die gibt. Voll gut. Ja, die habe ich echt genommen, weil ich so wie das finde ich noch recht, das finde ich noch motivierend. Ich stelle mir irgendwie, weiss auch nicht, vielleicht erschreckend oft vor, wie es eigentlich im Alter so wird. Und dann finde ich eigentlich so, das fände ich noch gut. Du stellst dir jetzt in den jungen Jahren bereits schon vor, wie das dann mal wäre, wenn du Ja, alt wärst. irgendwie gibt es das doch ab und zu mal. Ja. Sind das dann irgendwelche Ängste, oder? Nein, das ist eher so eine Vorfreude. Wirklich aufs Alter? Das höre ich das erste Mal. Mein Gott, du bist wahrscheinlich der erste Mensch, der sich wirklich aufs Altsein freut. Ja, nein, ich bin wirklich auch nicht so, dass ich finde, ah, dann früher in der Schulzeit war alles noch gut Nicht. gewesen, sondern Was ist vielleicht denn hat es im eben auch mit dem Alter besser? Optimieren zu tun. Ich finde, es ist alles immer besser geworden. Und darum bin ich im Moment noch zumindest zuversichtlich, dass alles auch immer besser wird. Und ich finde eben, die vier sehen schon so aus, als hätten sie recht eine gute Zeit. Ja, das stimmt, definitiv. Persönlich. Persönlich wurde Ihnen präsentiert von unserem Einrichtungspartner Pfister. Freude am Wohnen. Und unterstützt von Trussardi My Land. Ein Hauch italienische Eleganz.